Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ich malträtier's jetzt noch ein bisschen, tut mir leid. Nicht. Den iss und dann legst dich hin. Dann legst du dich hin. So heißt's. Wasser. So. Das Esserchen legst du hier ab. Ich glaub, so ein bisschen. Ach so, die hätte ich ja. Ah, ich bin ein Trottel. Das hätte ich ja neben stehen lassen können. Gut. 12 Stunden. Sehr geil. So, weg mit der Fackel. Ich glaube, unser Ausflug rüber zum Rätselsee verzögert sich noch etwas. Ich möchte vorher noch einiges anderes erledigen. Haben wir einen Schlafsack drüben? Nein, drüben haben wir ein Bett bei der Tanke. Okay. Wir werden die Dame jetzt trotzdem noch mal ausräumen. Und zwar So. Hey, die Musik macht wieder einen auf melodramatisch. Als wenn gleich der größte Albtraum über mich sich erkotzen würde. Okay, jetzt überlege ich nur grad. Boah, die ist ja pudelfit. Ob sie auch ist pudelfit im Schritt. Man weiß es nicht genau, man weiß es nicht genau. So, ich möchte jetzt aber trotzdem hier schnell einmal ein Feuerchen machen. Ach so. Ja, ich glaub, das reicht. Schauen, wird das was oder wird das heute nichts mehr? Ich glaube nämlich nicht. Sehr gut, Mädchen. Sehr gut. Ich bin stolz auf dich, nicht? Weißt was, tu die auch. Sei's drum, die drei Fackeln kannst du mal in den Pöter pusten. So. Du alter Pöterich. Einen Kaffee ablegen. Den hast du mal verdient. Okay, als Nächstes gehen wir dann Können wir die? Sehr gut. Ich mein, das ist so schön. Ich brauch das Gesudere der Damen und des Herrn nicht ertragen. Ach, ist das schön. Und das Wetter, warte mal, was haben wir denn jetzt zum Essen dabei? Alter. Die nimmst mit, die nimmst mit. Das lassen wir hier. Das lasst hier, das lasst hier. Wart a bissel. Was war denn das für ein Buch? Irgendwas mit Ausnehmen in freier Wildbahn. Wurscht, dann werden wir jetzt erforschen. Das geht nämlich relativ zügig dahin. Hoffe ich halt. Cool. Dann Wasser trinken. Irgendwas, was wollte ich denn grad machen? Ah, ich wollte dieses eine Buch noch fertig lesen. Hier. Viel ist da nicht mehr. Na bitte. Wahnsinn, wie das dahin geht. Nein, das tue ich jetzt nicht. Okay. Zurück. Das Buch hat's jetzt eingesteckt, gell? Ja. Dann leg das nochmal ab, Mädchen. Für was brauch ich 35? Naja. Ja, ich weiß. Oh. Weißt was, leg dich mal hin. Nein. Trink noch mal was. Ey, ich komm grad ein bisschen durcheinander. Wart a bissel, wart a bissel. Den isst noch. Dann haust dich mal 12 Stunden hin. Oh, schön. Nö. Perfekt. Auch perfekt. Passt. So, was haben ma an Holz eingsteckt? Naja, weißt was, das Holz, das könnt ma eigentlich am Weg hin mitnehmen. Ich leg da mal was ab. Dich. Dich. Zum Essen und zum Trinken haben wir jetzt momentan genug dabei. Das lassen ma hier. Da können wir noch einen Tee machen. Holz. Ah, das können wir. Das können wir für nachher hierher tun. So. Kohle. So. Legen wir hierher, das können wir dann auch verarbeiten. Das, das, das. Das, das, das. Ja. Ein bisschen mehr Holz. Oder Stöcke oder Magen-Darm-Probleme. Man weiß es nicht genau, was wir alles mitnehmen könnten. Wunderbündel. Soweit haben wir alles. Aufheben. Mal schauen nach dem Wetter. Keine Wölfe, nichts. Alles für den Anus. Ich glaube, das mit dem Rätselsee werden wir noch eine Weile rauszögern. Ich hab da nämlich mehrere Ideen, die ich probieren möchte. War nur beabsichtigt. Wo ist diese eine Hütte? Ich glaub, die eine Hütte ist da irgendwo. Ah, da bist sie. Ah, da ist sie. Wenn mich das Spiel jetzt nicht täuscht. So. Warte ein bisschen, ich bin gerade ein bisschen durch den Wind. Genau. Ich sehe sie nicht, aber ich höre sie. Hier muss irgendwo ein Rehkadaver liegen, aber wo? Ich und meine Orientierung hier in diesem Spiel. Wo sind wir grad? Wart a bissel, ich mach was anderes. Ah, hier sind wir. Okay, sehr gut zu wissen. Wo ist jetzt dieses, da war ein Rehkadaver eingezeichnet auf der Karte, aber wo ist das? Ah, hier. Lackporling, Bartflechte, glänzender Lackporling. Okay, da hab ich mich jetzt geirrt. Egal. Rauschen wir mal runter zur Tankstelle. Und dann schauen wir mal rüber in das Waldgebiet dort hinten. Weil was ich weiß, haben wir uns ja dort auch schon eingenistet in der Tanke. Lackporling ist hier. Bartflechten haben wir im Moment genügend. Hätt ich gedacht. Tut mir leid, Hasi. Ja, ich muss jetzt ein bisschen Munition sparen. Das passt eh. Drei Hasen, glaub ich, waren's jetzt. Rein in die Tankstelle und dann machen wir wieder keine Pause. In der nächsten Aufnahme werden wir die Hasen mal zerpökeln und zerteilen, werden den ganzen Scheißdreck trocknen lassen und dann später spazieren wir nochmal runter zum Bauernhof und werden das Ganze mal bei der Werkbank verarbeiten, genau. Hier sollte es ja irgendwo ein Rehkadaver geben. Irgendwo. Ah, da hinten im Eck. Bartflechte. Rehkadaver, das ist da hinten irgendwo. Das organisierte Verbrechen. Bläh. Erbrechen. Bläh. Okay. Ja, hier haben wir genügend. Ja. Okay, wir sind hier auch gut versorgt. Das ist schön. Okay. Weißt was? Wo sind denn jetzt die drei Hasen? Die gepökelten Schweinchen. Hier sind sie. Jagdmesser 48 Minuten. Ja, warum nicht? Geschmackvoll. jetzt, oder? Warte mal, sie braucht ja auch wieder was zu essen und zu trinken. Wahnsinn, die Frau. Naja. Perfekt. Und dann muss ich aber mir, ich muss mir unbedingt Notizen machen, was ich für was brauch, weißt? Aber das kann ich ja zwischendrin mal privater Natur machen. Na komm. Iss das mal, dass du Ruhe gibst. Darf ich ehrlich sein? Irgendwie sind diese Kaninchen ja voll für den Hugo beim Kochen und nicht ergiebig. Okay. Hier. Jagdmesser. Hört sich richtig makaber an. Zurück. Dann brauchen wir eine Werkbank, die haben wir unten beim Bauernhof. Da müssen wir dann später noch mal hin, wenn ich alles beisammen hab, was ich brauch. Perfekt. Ja, heute, ich scheiß jetzt mal herum. Oder nicht herum. Platzieren. Eines isst und das andere tust rüber. Oder die anderen zwei. Ah, da haben wir noch eines, siehst. Sehr geil. Okay. Jetzt legst mal die Gedärme und den ganzen Schwachsinn ab. So. Kaninchenpelz. Kaninchenpelz. Dann haben wir hier die Gedärme. Perfekt. Ah, das dauert jetzt ein paar Tage. So, jetzt möchte ich mal was schauen. Und zwar dann könnten wir uns in Kürze wieder Tee machen, weißt? So, was hab ich gesehen? Kaninchenpelzmütze. Okay. Vier, zwei. Das haben wir ja schon benannt. Okay. brauch ich hier? Rehhaut. Okay. Survival-Bogen. Ja, wie gesagt, ich habe den letzten liegen lassen. Ich habe den letzten liegen lassen, den letzten Survival-Bogen, den wir bekommen haben, weil ich für mich selber einfach, ja, ich möchte mit denen arbeiten und nicht so gleich bekommen, das wäre langweilig. Schneehuhndaunen. Hab ich die schon mal gesehen? Aber das wäre nicht uninteressant. Da brauchen wir überall eine Werkbank. Alter, 5 Stunden, seid ihr wahnsinnig? Egal, wir behalten uns das jetzt mal alles hier. Weißt was? Tu die mal hier rein. Ist das? Jetzt schauen wir mal da rüber zu diesem Rehkadaver. Ich überleg nur grad, wo sind hier Schneehühner? Ah, die laufen da oben im Picknickpark oder in diesem Kletterpark herum. Dort müsste irgendwo ein Rehkadaver sein. Und da vorne ist ein Wolf. Hier ist es, schau. Dort ist ein Übergang, okay. Ja, ich will zu diesem Rehkadaver. So, drückt mir die Daumen, dass das funktioniert, was ich vorhab. Shit. Ich muss noch viel lernen. Ich hab das schon gesehen. Ganz, ganz zufrieden bin ich noch nicht. Nö, ganz zufrieden bin ich nicht. So, wo ist dieser vertrottelte Wolf? Ist der umgefallen? Das war ja wirklich erfolgreich. Ach, bin ich gut. Haha. Da haut's mir doch glatt die Kimme aus dem Pöter. Geil. Na komm, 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 Baby. Komm schon, Baby, komm schon, komm schon, Baby. Danke. Meine kleine Fregatte. platzieren. Hab ich irgendwas dabei? Ja. Geil. Tut mir leid, aber ich hab bei der Musik seit dem Bärenangriff irgendwie ein schlechtes Gefühl. Ja. So nenne ich das schreckliche Gefühl. Jetzt legst das wieder weg. Voll geil, das hat funktioniert. Ich dreh gleich einen Pornofilm. Ah, okay, wir müssen ein bisschen was am Gewand reparieren. Scheiße. Eigentlich nur den Schal und die Handschuhe. Aber das ist das geringste Problem. Okay, dann legen wir den Pelz und alles hier ab. Frischer Wolfspelz. Geil. Ich weiß zwar nur noch nicht, wie ich den Bären erledigen soll irgendwann mal. Alter, voll geil. Metallbehälter leer. Okay. Wisst ihr was? Wir werden die ganze Runde jetzt mal hier beenden. Und in der nächsten Aufnahme werden wir Holzkohle nehmen. Bis zum nächsten Mal. Baba, und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß hier an dieser Geschichte. Baba derweil. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I